Der Eislauf Vergraben ist in ewiger Nacht Der Erfinder großer Name zu oft. Was ihr Geist grübelnd entdeckt, Nutzen wir, aber belohnt Ehre sie auch. Wer nannte dir den kühneren Mann, Der zuerst am Maste Segel erhob? Ach, verging selber der Ruhm dessen nicht, Welcher dem Fuß Flügel erfand? Und sollte der unsterblich nicht sein, Der Gesundheit uns und Freuden erfand, Die das Ross mutig im Lauf niemals gab, Welcher der Rhein selber nicht hat? Unsterblich ist mein Name der einst, Ich erfinde noch dem schlüpfenden Stahl seinen Tanz. Leichteres Schwungs fliegt er hin, Kreiset umher, schöner zu sehen. Du kennest jeden reizenden Ton der Musik, Drum gib dem Tanz Melodie. Mond und Wald höre den Schall ihres Horns, Wenn sie des Flugs Eile gebeut. O Jüngling, der den Wasserkoturn Zu beseelen weiß und flüchtiger tanzt, Lass der Stadt ihren Kamin, Komm mit mir, wo des Kristalls Ebne dir winkt. Sein Licht hat er in Düfte gehüllt, Wie erhellt des Winters werdender Tag Sanft den See, Glänzenden Reif, Sternengleich, Streute die Nacht über ihn aus. Wie schweigt um uns das Weiße Gefilt, Wie ertönt vom Jungen Froste die Bahn. Fern verrät deines Koturns Schall dich mir, Wenn du dem Blick Flüchtling enteilst. Wir haben doch zum Schmause genug, Von des Halmes Frucht und Freuden des Weins. Winterluft reizt die Begier nach dem Mahl, Flügel am Fuß reizen sie mehr. Zur Linken wende du dich, Ich will zu der Rechten hin halb kreisend mich drehen. Nimm den Schwung, wie du mich ihn nehmen siehst, Also, nun, Fleug, schnell mir vorbei. So gehen wir den schlängelnden Gang An dem langen Ufer schwebend hinab. Künstle nicht, Stellung wie die lieb ich nicht, Zeichnet dir auch Preißler nicht nach. Was horchst du nach der Insel hinauf? Unerfahrene Läufer tönen dort her. Huf und Last gingen noch nicht übers Eis, Netze noch nicht unter ihm fort. Sonst späht dein Ohr ja alles. Vernimm, wie der Todes-Ton Wehklagt auf der Flut. Oh, wie tönt's anders, Wie Hals, wenn der Frost Meilen hinab spaltet den See. Zurück, lass nicht die schimmernde Bahn dich verführen, Weg vom Ufer zu gehen. Denn wo dort Tiefen sie deckt, Strömt's vielleicht, Sprudeln vielleicht Quellen empor. Den ungehörten Wogen entströmt, Dem geheimen Quell entrieselt der Tod. Gelittest du auch leicht, Wie dies Laub ach dorthin, Senkest du doch, Jüngling, Und stirbst. Sie sah gen Himmel und auf mich. Ich sah ihr Auge tränenvoll. Sie legte ihre Hand auf die meinige und sagte, Kloppstock. Das ist 9 bis 8 bis 8 bis 9 bis 10 bis 10 bis 15 Abgrunt. Ich schau mir doch die Medi��, weil ich nicht so, dass ich mich nicht so, dass ich nicht so, wie ich nur es nicht so, schau mir doch. Ich schau mir doch schon mal, warum ich so. Ich schau mir doch noch nicht so.